Hüt im mim Ausland, dim Ausland, besuchen wir den schönen Irak. Und da wohnt der 66-jährige Hans Eli schon seit 5 Jahren im schönen Städtli El Suleimania. Bismillah, ich bin der Hans Eli. Ich habe fünf Frauen, zwei Kinder und es geht mir wirklich gut da, muss ich wirklich sagen. Ich bin hier ausgewandert und bin Imam geworden. Fi Aman Allah. Die 64-jährige Monika ist das erste Mal zu Besuch. Sie ist auf der Suche nach einem Burka-Laden, bevor die Polizei sie verwütscht. Sali zusammen, ich bin Monika und ich bin hier das erste Mal in Irak und ich suche mir jetzt einen schönen Burka-Laden, damit ich mir einen Dschihab oder eine schöne Burka holen. Ja, ich sehe auch schon komische Männer rumstehen, also ich muss mal ein bisschen schauen. Also. Und es geht auch nicht lang, da kommt unser nächster Stammgast vorbei. Von der Ferne macht der 36-jährige Michael schon mal einen sehr sympathischen Eindruck mit seiner Sonnenbrille und der AK-47 auf dem Rücken. Ich bin der Michael, bin Polizist, schaue, dass Kleiderordnung eingehalten wird und Mashallah. Ich habe heute so viele Frauen gesehen ohne Hijab, Mashallah, Tawakkaltu Allah. Ah, der Hans Eli. Oh shit. Oh, ah, Mashallah, wo ist die Burka? Päh, ich kann es waschen. Ich hab doch gesagt. Aber was rede ich denn? Für das bin ich ja da. Eben, ich wollte sagen. Ich bin ja nicht umsonst Imam. Nimm doch grad Platz, ich habe noch Monika eingeladen. Sie ist ein. Ah, das Monika! Ja, Sali, Sali! Ich habe leider keinen Burka-Laden gefunden, bin fast verschossen worden. Ciao, du bist doch der Imam, oder? Ja, dann sitzen wir doch mal schnell ab. Bevor wir in die Stadt kommen, müssen wir dich eh einkleiden und Was ist da los? Ah, schau, das ist doch der Michael. Du, ey, Imam, was ist los? Auch die fast Blut, was ist ja, los? Ja, weisst, wir haben hier ein kleines Burka-Problem, sitzen wir doch schnell ab. So, das Ziel für heute ist, Monika zu konvertieren und einzukleiden, weil sonst wird sie noch verschossen, das wollen wir natürlich nicht. Und weil sie ja neu ist, können wir auch nicht so streng zu ihr sein, gell? Also heute wird Monika zuerst mal konvertieren. Das machen wir jetzt mit einer schönen Zeremonie. Da hat mich der Imam dazu Erlaubnis gegeben. Subhanallah. Ah shit. Das Priska gibt sich alle Mühe, das Monika zu konvertieren. So, jetzt drehen wir Richtung Mekka, ganz wichtig. Und jetzt ausstrecken, Beine führen machen, Schenkel, genau. Zum Glück sind die Truppen von der ISIS noch genug weit weg, um die Zeremonie zu Ende zu führen. Natürlich sind wir auch gespannt, was Monika denn über einen Besuch im Irak denkt. Und Monika, wie hat dir der Irak gefallen? Ja. La ilaha illa Allah. Ja, also im Großen und Ganzen hat es mir wirklich gut gefallen. Ich gebe 8 von 10 Punkten.